Bayern muss auch gegenüber dem Bund noch souveräner werden. Ja, aber wie genau wollen Sie dies erreichen? Herr Ministerpräsident, was machen Sie denn jetzt? Austreten. Demnach müsste das sofort unverzüglich in Kraft treten. Was? Ja, das ist der Mauerfaller Trick gewesen. Bayern tritt aus. Weiter so. Moment, ja. Also von Austreten war nie die Rede. Ich hab rieseln müssen, ganz fix. Mir verstehen die schon. Rhetorisch sehr gut gemacht. Merkt euch das Datum. Das wird ein Feiertag werden. Das hat doch mit Politik nichts zu tun. Überhaupt nichts. Und trotzdem gefällt den Leuten deine Aussage. Oh, jetzt spielen wir endlich wieder oben mit. Warum also nehmen wir sie nicht beim Wort? Bayern ist doch viel zu schön für Deutschland, das passt überhaupt nicht dazu. Franken sind schon immer deutschtreu gewesen. Wir werden im Bund bleiben, da kann kommen und wollen, was will und mag. Auch gut. Mal schauen, ob der neue König schon eingezogen ist auf Schloss Herrenchiemsee. Ja, das ist er! Aber wie kann man so eine Scheiße drucken? Super Kommentar. Wer regiert denn hier? Wir oder die Presse? Die ganze Welt lacht über mich. Wo steckt der bayerische Ministerpräsident Reitmeier? Entschuldige. Servus, Edmund. 10 Minuten noch wieder zurück, gell? Herr Wapper! Kathi. Hi. Kennst mich nimmer? Mister Wapper. Ja, der ist immer ein bissel gschamig bei fremde Leit. Wenn der Reitmeier jetzt hier Homeoffice macht, sind Sie die Empfangsdamen, oder? Und Sie sind von den Zeugen Jehovas, oder wie? Also dann danke fürs Türstehen, fürs Hofstehen. Ihnen nochmal vielen lieben Dank fürs Aufstehen. Der bayerische Ministerpräsident hat keine Eier und sucht sie deshalb jetzt am heimischen Hof. In seiner Position kann man sich nicht einfach zurückziehen. Ah, Hans. Moment, nein, ich hab kein Interesse an einer Alpenrepublik. Und jetzt holst dei schiache Schnitzel, Papi. Ministerpräsident bestätigt: keine gemeinsame Politik mit Österreich. Politik, das ist ein viel zu weites Feld. Politik, das ist eine gmade Wiesn. Die hast du aber sauber gerodelt. Wir besuchen heute die Familie des in Kritik geratenen Ministerpräsidenten. Ist der Herr Reitmeier da? Der war schon lang nimmer da. Dann ist er entführt worden. Das hätt man doch gesehen. Ihr Gatte hat das Haus nicht verlassen. Falls du's vergessen hast, wir sind da, um meinen Papa zurückzuholen. Mein Bruder ist mal wieder alles scheißegal. Hey, Kathi. Ich bin ein hohes Tier, oder was? Wenn du jetzt an eine Giraffen denkst, das bist du nicht. Ich kann dir sagen, du hast schon ein paar tausend Leute unter dir. Kann ich eigentlich nur der Gärtner vom Ostfriedhof sein, oder? Wer fährt denn eigentlich von euch beiden? Das ist wieder typisch Stadt. Kaum trinkst du mal fünf Halbe, dann warst gleich wieder super gewesen. Bei uns auf dem Land ist man da grad mal Fahrer. Wir machen jetzt gerade einen Unterschied zwischen einem Lagerhellen und einem Edelstoff. Bah, das mein ich, wird eher friesisch hart. Von unserer Seite kann die Grenze natürlich offen bleiben. Richtig oder